Ich habe mich mal mit den vierachsigen Kesselwagen von Märklin beschäftigt, und zwar mit der Modellreihe, die Märklin ab 1970 auf den Markt gebracht hat und Modelle dazu produziert hat in verschiedenen Ausführungen bis Anfang der 90er Jahre. Und bei mir mit 1965 geboren war das natürlich genau die Zeit, in der dieses Modell damals aktuell war und für mich als Kind oder Jugendliche mit den 4 Achsen in dieser Größe so richtig was hergemacht hat. Bei den Wagen wird oft bemängelt, dass sie einen sehr großen Pufferabstand haben, was von diesen extrem weit herausragenden Kupplungen kommt. Ich weiß nicht, warum das nötig war, denn normalerweise könnten die Wagen auch mit einem geringeren Pufferabstand die Märklin-Gleisradien selbst auf dem M-Gleis problemlos fahren. Das macht den Wagen jetzt nicht vorbildgetreuer oder schöner, aber mich als Kind hat das damals nicht gestört, und trotz dieses großen Abstandes gehören diese Wagen für mich zu den Klassikern aus meiner Jugendzeit. Und Märklin hat in dieser Zeit dann jede Menge Mineralölgesellschaften da aufgelegt in diversen Farbgebungen und Beschriftungsvarianten der Wagen, was diese Wagen oder den Zug dann für mich auch optisch sehr attraktiv macht und man jetzt nicht so ein Einheitsgrau hat mit diversen Beschriftungen, sondern es wurden hier jede Menge Farbvarianten aufgelegt. Und Märklin hat angefangen in 1970 mit der 4648 den Gasolinwagen hier mit als erstes herauszubringen. Kesselwagen vierachsig, Kessel mit Einfüllstutzen weiß, Aufschrift Gasolin, Laufsteg, Leiter und Untergestell schwarz. Länge ist dann bei allen Wagen immer gleich mit 16,4 Zentimetern. Es gab von dem Wagen dann wohl 2 Ausführungen ab 1970. Beim ersten war der Kessel wohl oben in Grau leicht abgetönt. Und ich habe hier die zweite Variante, die auch dann aber im Col-Katalog ab 1970 und 71 produziert wurde. Und der ist dann oben komplett durchgängig in weiß gehalten. Parallel dazu auch schon ab 1970 bringt Märklin die 4649 exakt den gleichen Wagen, allerdings mit der Aufschrift oder der Mineralölgesellschaft Avia heraus. Hier gab es dann wohl nur eine Ausführung und diese wurde produziert von 1970 bis 1973. Ab 1972 bringt Märklin unter der 4650 die Esso-Variante heraus. Hier gab es eine erste Variante, das ist die hier auch bei mir auf der Anlage von 1972 bis 1982. Und da ist dieses Esso-Schild hier ein Schiebebild, was nachträglich aufgeklebt wurde. Und die roten Streifen sind aufgedruckt. Und dann gab es wohl eine zweite Variante ab 1983. Da war das Esso-Zeichen dann auch mit aufgedruckt. Und diese wurde produziert bis 1992. In 1976 bringt Märklin dann die 4651 auf den Markt, den gelben Shell-Wagen. Hier habe ich dann die erste Variante und die unterscheidet sich wohl, weil sie einen relativ dunklen Gelbton hat. Diese wurde dann wahrscheinlich produziert bis 1986 und dann gab es eine zweite Variante von dem Wagen und da war dieses Gelb wesentlich heller. Das kann ich euch allerdings leider hier nicht im Bild zeigen, weil ich die hellere Variante nicht habe. Und von 1985 bis 1992 sind wohl dann, wenn ich das richtig verstanden habe, hier auch Schiebebilder der holländischen Bahngesellschaft beigelegt. Dann bringt Märklin den Texaco-Wagen heraus, die 4652. Davon gab es dann nur eine einzige Variante und diese wurde produziert von 1978 bis 1986. Und das war dann einer von den Wagen, die ich in meiner Jugend schon hatte und diese grüne Texaco-Ausführung hat mich damals schon extrem begeistert. In 1979 bringt Märklin dann die grüne BP-Variante auf den Markt unter der 4653. Hiervon gab es dann auch nur eine einzige Ausführung und die gab es dann im Katalog von 1979 bis 1984. Und mit der 4643 bringt Märklin dann die Aral-Variante auf den Markt in einem Hellblau. Von 1987 bis 1992 wurde dieser Wagen produziert. Für mich nicht die interessanteste Variante, weil dieses kleine weiße Aral-Schild auf diesem langen Kessel für mich immer so ein bisschen verloren wirkt.
Und das sind dann aktuell diese ersten 7 Varianten, die ich hier bei mir auf der Anlage fahren habe. Wenn ihr die Wagen hier im Hintergrund fahren seht, dann ist es für mich nicht ganz so ausschlaggebend, dass wir hier diese langen Kupplungen da eingebaut haben und dieser Pufferabstand relativ groß ist, denn die Wagen machen für mich hier immer noch einen sehr guten Gesamteindruck. Ich habe mich dann auf die Suche gemacht und geschaut, was es denn von Märklin in dieser Kesselwagen-Bauart sonst noch gab. Und da habe ich als erstes gefunden die 4655 Schwechat, bin nicht sicher, ob man das so richtig ausspricht, Schwechat 2000 Heizöl leicht, das ist dann eine österreichische Variante. Der Wagen wurde wohl in 1985 in Österreich ausgeliefert und ab 1986 dann weltweit. Dann gibt es diese Solvay-Variante, oben weiß, dann diese rote Bauchbinde da um den Wagen und nach unten in blau. Märklin brachte den 1988 in den Benelux-Ländern wohl heraus und weltweit dann in 1989. Die Nummer war die 4746 und auf diesem Foto könnt ihr dann sehen, was des Öfteren dann der Fall war. Das heißt, der eine oder andere Kesselwagen hat beim Märklin keine eigene Packung bekommen, sondern er wurde dann in der Esso-Packung ausgeliefert und auf den Stirnseiten der Packung wurde dann nur die Beschriftung geändert, beziehungsweise oft auch nur ein Aufkleber aufgebracht. Mit der 4747 bringt dann Märklin die Mineralölgesellschaft 11 auf den Markt, französische Ausführung, in Frankreich wohl ausgeliefert 1987 und weltweit dann in 1988. 1988 bringt Märklin dann diese blaue Variante heraus, SBB, CFF, FFS. Das ist dann wohl ein Schweizer Wagen mit der 4745 und weltweit wurde er dann wohl in 1989 vertrieben. Und dann eine Variante, die ich bis jetzt auch überhaupt nicht kannte, beziehungsweise wenn ich den Wagen irgendwo mal gesehen habe, habe ich ihn gar nicht damit in Verbindung gebracht, mit der 4751, die Variante von Total. Der Wagen wurde wohl in 1989 von Märklin auf den Markt gebracht und durch das graue Untergestell und durch diese schwarze Binde in der Mitte vom Wagen wirkt der Wagen komplett anders. Aber es handelt sich bei Märklin tatsächlich genau um die gleiche Bauart beziehungsweise um das gleiche Modell. Und dann habe ich noch 2 Wagenpackungen gefunden, wo diese alte Bauart vertreten war, und zwar die 4787. Diese wurde 1987 von Märklin produziert, ist dann wahrscheinlich auch eine Schweizer Variante, 50 Jahre Etra AG Zürich. Und auch dieser blaue Wagen war mir bis zu diesem Zeitpunkt vollkommen unbekannt. Und genau wie diese 3 grauen Varianten, und zwar die Packung 4788, die Märklin 1988 produziert hat, einmal die Variante Esso, einmal die Variante Shell und einmal die Variante BP. Und diese Varianten der Wagen dürften auch nur in diesem Set erhältlich gewesen sein und nicht als Einzelwagen. Dann gab es im Brimex-Programm noch 2 Varianten. Einmal die schwarze BP-Variante, die dann relativ häufig ja immer mal wieder irgendwo auftaucht, unter der 4587, produziert von Märklin bzw. Brimex 1989 bis 1992. Und dann die weiße BP-Variante mit BP Strohmeier auf der Seite unter der 4588. Und da muss es wohl 2 Varianten gegeben haben. Ab 1986 eine Variante mit der Beschriftung in Kaminrot und eine spätere Variante dann in Zinnoberrot. Und diese wurde wohl bis 1990 produziert. Und das waren die Varianten, die ich von diesem Wagen finden konnte. Über die Kupplungsabstände lässt sich streiten. Wenn Sie allerdings hinten auf der Anlage fahren, ist es für mich nicht wirklich interessant. Da begeistert mich eher der Rest vom Wagen. Man könnte diese Kupplung natürlich auch austauschen, um jetzt die Puffer der Wagen hier näher zusammenzubringen. Das ist allerdings ein Aufwand, den ich mir hier nicht machen würde. Aber das muss ja jeder dann für sich selbst entscheiden. Und dann bin ich gespannt, ob der eine oder andere hier noch eine andere Variante gefunden hat oder kennt, die mir jetzt hier mal wieder durch die Lappen gegangen ist, die ich nicht gefunden habe. Irgendwelche Sondermodelle oder Packungen, die Märklin herausgebracht hat, die man im normalen Katalog jetzt nicht gerade finden konnte. Dann schreibt es mir gerne in die Kommentare, wenn ich irgendwas sonst vergessen oder verdreht habe, dann schreibt mir das auch da rein, das trage ich dann wieder gerne nach. Ansonsten bin ich jetzt hier durch mit den vierachsigen Kesselwagen ab den 70ern bis Anfang der 90er Jahre.
Ich danke euch wieder fürs Zuschauen. Demnächst gibt es dann wieder mehr und bis bald.